Hallo zusammen, herzlich willkommen zur nunmehr fünften Ausgabe von Poetry Pop, einer lächelnd lebhaften Kurzlesung. Mein Name ist Robert Grund und ich möchte in dieser für alle schwierigen Zeit ein bisschen Unterhaltung in wortwitziger Reimform darbieten. Hören Sie doch mal. Wilhelm Busch, Zahnschmerz. Das Zahnweh, subjektiv genommen, ist ohne Zweifel unwillkommen. Doch hat's die gute Eigenschaft, dass sich dabei die Lebenskraft, die man nach außen oft verschwendet, auf einen Punkt nach innen wendet und hier energisch konzentriert. Kaum wird der erste Stich verspürt, kaum fühlt man das bekannte Bohren, das Zucken, Rucken und Rumoren, und aus ist's mit der Weltgeschichte. Vergessen sind die Kursberichte, die Steuern und das Einmaleins, kurz jede Form gewohnten Seins, die sonst real erscheint und wichtig, wird plötzlich wesenlos und nichtig. Ja, selbst die alte Liebe rostet, man weiß nicht, was die Butter kostet, denn einzig in der engen Höhle des Backenzahnes weilt die Seele, und unter Toben und Gesaus reift der Entschluss, er muss heraus. Robert Gernhardt, Das Dunkel. Menschen kleiden sich gern bunt, das hat einen dunklen Grund. Menschen zeigen sich gern nackt, Dunkelheit in Haut verpackt. Ob im Mann, ob im Weib, Dunkel herrscht in jedem Leib. Auch trifft zu, dass Greis und Kind innen völlig dunkel sind. Hinter jedem roten Mund öffnet sich ein dunkler Schlund. Meerrettich und Brot und Wein lässt der Schlund ins Dunkel ein. Rein in Magen, Blase, Darm, alle dunkel, aber warm. Wein und Brot und Meerrettich wandern durch ein dunkles Ich. Auf dem Weg vom Ich zum Du, freilich geht's noch dunkler zu. Dunkel lockt der Zeugungstrieb. Lass mich ein, hab mich lieb. Dunkel bleibt auch, ob es frommt, dass da das zusammenkommt. Same sah nie Tageslicht, Ei warf niemals Schatten nicht. Klar ist nur, dass es das Glied geradewegs ins Dunkel zieht und dass es ein Spalt empfängt, den es dunkel zu ihm drängt. Dunkel ist, was sich dann tut. Dunkel herrscht, wenn alles ruht. Doch im Schoß der dunklen Nacht regt sich dunkel der Verdacht, alles Licht sei eitel Schein auf dem Weg ins Dunkel sein. Alois Blumauer, Ode auf das Schwein. Heil dir geborstetes, ewig geworstetes, Dutzend geborenes, niemals geschorenes, liebliches Schwein. Dichter begeisterst du, Eicheln bemeisterst du, alles verzehrest du, Christen ernährest du, gütiges Schwein. Heil dir drum ewiges, immerfort schäbiges, niemals gereinigtes, vielfach gebeinigtes, liebliches Schwein. Joachim Ringelnatz. Es war ein Brikett, ein großes Genie. Es war ein Brikett, ein großes Genie, das Philosophie studierte und später selbst an der Akademie im gleichen Fache dozierte. Es sprach zur versammelten Briketterie, verehrliches Auditorium. Das Leben, beachten Sie, ist nichts als ein Provisorium. Da wurde als ketzerisch gleich verbannt der Satz mit dem Provisorium. Das arme Brikett, das wurde verbrannt in einem Privatkrematorium. Robert Grund, Schweigen der Krabbler. Des Nachtens gehen die Ameisen schlafen, obwohl sie des Mondes Blicke trafen. Sie müssen ruhen, denn bei Lichte betrachtet sind sie im Dunkeln oft geistig umnachtet.
Sie würden wohl stolpern und die Beinchen sich brechen und dann lauthals schreien, nein, sie können ja nicht sprechen. Ach, ganz egal, sie schlafen so tief und träumen von Ameise, die im Mondenschein lief. Kaum kommt die Sonne, da wachen sie auf und sind arg fleißig im Tagesverlauf, dabei so emsig und stets bemüht, bis irgendjemand Ameisengift sprüht. Dann ruhen sie für immer, sogar auch bei Licht, und schweigen auf ewig. Ach, sie sprechen ja nicht. Ja, meine Lieben, das war's auch schon wieder. Also, dann bis demnächst. Bleiben Sie mir gewogen und in diesen Zeiten immer daran denken, wenn ich den anderen riechen kann, dann bin ich einfach zu dicht dran. In diesem Sinne, bleiben Sie schön gesund. Herzlichst, Ihr Robert Grund. Tschüss.